Herzlich willkommen zu Consultech Gaming und ja, da sind wir mal wieder. Ich glaube, es wird das vorletzte Reparaturvideo für dieses Jahr. Und ja, ich habe mich mal wieder einem DS Lite angenommen. Er war mal türkis. Ich habe ihn von jemandem in meinem Umfeld abgekauft für einen 10er. Er war halt defekt. Das obere Display, das untere Display waren bei defekt. Das Gehäuse war halt auch nicht mehr so schön. Und ja, wir haben das Ganze mal hier in so ein, ich ziehe jetzt mal die Folie ab, kristallrotes oder halt durchsichtig rotes Display gepackt und zack, laufen tut er auch. Also sieht auch soweit richtig nice aus, das Ganze. Und ja, was soll ich sagen? Es war auf jeden Fall eine ziemlich harte Geschichte für mich, diese Runde, weil ziemlich viel ist schief gelaufen. Ich habe, wo ich das Display oben ausgetauscht hatte und dann war ich halt im Urlaub, hatte ich halt das untere Display vergessen zu bestellen. Dann habe ich es bestellt, dann wollte es irgendwie nicht. Und dann durch das ganze Rumgespieler ist mir dann das Flachbandkabel vom oberen Display wieder gerissen, also musste ich das wieder ersetzen. Am Ende, durch das ganze Hin- und Hergestecke, ist dann auch natürlich die Touch-Oberfläche, oder nicht natürlich, aber die Touch-Oberfläche ist dann halt auch flöten gegangen, soweit die Kontakte. Also das war ein massives Hin und Her, bis ich den wieder zum Laufen hatte, weil ich einfach, kurz gesagt, mal wieder raus war aus dieser ganzen DS-Geschichte. Er ist vielleicht jetzt nicht perfekt, aber ich finde, er ist soweit gut. Behalten werde ich den nicht, was das angeht. Der kommt in den Verkauf. Mal gucken, ob ich meine Unkosten an defekten Displays am Ende wieder reinbekomme. Aber ja, was zeige ich euch dann in dem Video? Eigentlich lasse ich diese ganzen Fehler aus. Nur ich will das nur schon mal im Vorfeld klarstellen, dass hier definitiv nicht alles rund lief. Und ja, ich zeige euch einfach nur, wie ich das Ganze dann dementsprechend soweit zerlegt habe, die Sachen austausche und ja, am Ende wieder zusammensetze und kurz teste. Mehr wird es nicht sein. Aber ansonsten, wenn euch das Video im Großen und Ganzen dann gefällt, lasst mir doch gerne ein Like da und vielleicht auch noch ein Abo fürs nächste Video.